Tag 2, lass dein Bart wachsen wie Bud Spencer. Ich glaube, hier gibt es einige, die Bud Spencer nicht kennen. So hier sah Bud Spencer ohne Bart aus. Und so sah Bud Spencer mit Bart aus. Und die beiden hier sind einfach Legenden. Das ist Thelan Zill übrigens. Die Filme von den beiden hier haben teilweise meine Kindheit geprägt. Und nach dem zweiten Tag fühlt sich mein Bart an wie das Crypt Tape vom Skateboard. Bevor ich jetzt gleich mit den Kids im Mixrad fahren gehe hier im Krankenhaus, möchte ich natürlich wissen von euch, Tag 3, welcher Star hat noch einen Bart? Schatz von den Kommentaren.